Ja, willkommen meine Lieben. Ich habe mal wieder einen Lua Appassionato MK3 der GS-Serie hier gerade am Wickel. Und zwar ist das ein ganz, ja, wisst ihr ja schon, ein tolles Gerät, keine Frage. Schwer, wiegt über 20 Kilo der Bursche. Und ja, es sieht hier gerade ein bisschen lustig drin aus, weil ich einen Fehler hatte, den ich mir nicht erklären konnte. So, und zwar folgendes. Bei dem Gerät ist ein Fehler entstanden, dass wenn er angeschlossen ist und wenn er eingeschaltet wird, klackert die Lasereinheit. So, die Lasereinheit klackert und macht richtig Krach beim das ganze Ding. Und wie sich das anhört, hört ihr jetzt. Ja, jetzt zeige ich euch mal ganz kurz den Fehler, wieso das so klingt, das ganze Ding. Und jetzt kann man das schon hören. Klack, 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 macht der Bursche. Und es ist halt ein sehr merkwürdiger Fehler, den man sich so einfach auch nicht erklären kann. Aber wir kommen gleich zur Auflösung des Problems. Ich habe den Fehler nämlich gefunden. Wir haben jetzt hier den Mikroschalter, der den Anschlag begrenzt von der Lasereinheit, wenn die Lasereinheit nach hinten fährt. So, der ist aber technisch einwandfrei, der ist wirklich gut in Ordnung. Aber, jetzt will ich mal gucken, ob wir das hinkriegen hier. Ich stelle mal kurz das Mikroskop ein bisschen schärfer. So. Und schaut mal da. Hier, wo der Kabelbinder sitzt, ist so ein scharfer Knick im Kabel drin, dass das Kabel da gebrochen ist. Das ist die ganze Ursache. Das Kabel ist hier beschädigt worden beim Anziehen des Kabelbinders. Ja, und das ist die ganze Ursache. Und diesen Effekt, diesen Fehler gibt es bei ganz vielen Geräten, wo Kabelbinder eingesetzt werden, dass dort dementsprechend, ich sag mal, die Kabel beschädigt werden, sich irgendwann durchscheuern, früher oder später. Der Fehler tritt natürlich nicht gleich auf, sondern der tritt erst nach Jahren auf, dass sich hier der Knick dann bildet und das Kabel da bricht, weil die Kabel sind relativ stark. Sie sind natürlich super dünn, klar, gar keine Frage. Schaut mal her, das sind hauchdünne Käbelchen, die hier drin sind. Aber sie brechen halt auch, egal was man da macht. Da unten kann man sehen, da ist er gebrochen, direkt im Knick. Ja, das ist die ganze Ursache. Jetzt mache ich das fertig und richte das Gerät wieder her, mache den Fehler weg, beziehungsweise werde das Kabel jetzt austauschen. Und dann nehme ich das Gerät wieder in Betrieb und dann sollte dieser Klack-Effekt bei diesem High-End-CD-Spieler in der Kategorie, reden wir ja von gut 5.000 Euro, auch wieder weg sein. So, jetzt bin ich soweit, dass ich den Bruch behoben habe. Ich habe einfach nur das Kabel gekürzt. Und jetzt können wir uns das Ganze mal anschauen. Ich fahre jetzt die Schublade rein vom CD-Spieler hier. Und wie wir hören wir nichts. Eingelesen hat er sofort. Vorhin war das so, wenn ich die Taste Stopp gedrückt habe, kamen diese Geräusche. So, jetzt drücke ich nochmal auf die Taste Play. Zack, die ist so hell ein. Der Lua Appassionato heißt der ja richtig. So, liest natürlich sofort ein. Ich drücke die Taste Stopp. Kein Problem da. Einwandfrei. Fehler ist behoben. Und da kann man auch mal sehen, dass selbst im High-End-Bereich solche Kleinigkeiten blöde Fehler verursachen können. Ne? Das heißt also tatsächlich ein Kabelbruch, den wir hatten, das war die ganze Ursache, dass der CD-Spieler für den Kunden nicht mehr der Qualität entsprach, wie er sich das Ganze vorgestellt hat. Es ist natürlich der Wahnsinn, aber es ist egal. Wir haben das repariert, wir verdienen damit unser Geld, das ist eine schöne Geschichte. Und der Lua ist fertig und kann jetzt wieder ausgeliefert werden. Ganz wichtig ist, falls mal so ein Gerät zu uns geschickt werden sollte, falls ihr sowas habt, wichtig ist, die CD-Klappe muss zugeklebt werden. Auch dieser Kunde, obwohl ich das gesagt hatte, ganz wichtig, immer die Klappe zukleben, weil hier vorne eine Edelstahlhaube ja dran ist und die ist so schwer, dass während des Transportes diese Klappe aufgeht. Und dann haben wir das Problem, dass uns eventuell die Leseeinheit bzw. hier die Transporteinheit beschädigt wird oder was abbricht, was natürlich denkbar schlecht wäre. Also darum immer darauf achten, das Ding muss zugeklebt werden. Wir machen das Gerät mit Folie zu. Der Boll wird bei uns einfoliert, richtig ganz stramm. Und dann kann das Gerät auch wirklich verschickt werden. Und nur so funktioniert das. Ja, Lua Appassionato MK3 der GS-Serie ist wieder repariert und kann nach Hause. Super gelaufen, freue ich mich drüber. Und einen lieben Gruß aus dem Gausterhaus. Macht's gut. Ciao, ciao.